Gerade am Anfang des Jahres, wir haben gesagt, wir wollen in eine Reise hineingehen, eine Reise zu Freiheit und ein erfülltes Leben. Und das ist die Bedeutung von Makarios. Makarios, wenn wir Makarios sagen, dann ist es irgendwie ein erfülltes Leben, die Gott uns gibt und schenken will. Nur Freunde, die Herausforderung mit ein erfülltes Leben ist es nicht so, dass das Leben nicht da ist. Ne? Manchmal Sachen blockieren das erfülltes Leben. Manchmal Sachen hindern eigentlich, was Gott eigentlich will und bewegen will in unser Leben. Und deswegen in unser Buch, wir haben angefangen zu überlegen, hey, wo brauche ich Freiheit, um das Makarios zu erleben? Wo brauche ich Freiheit? Und wir sind durch einige Themen gegangen. Falls du nicht hier warst, da ist sehr viel auf unser YouTube-Kanal. Und heute werden wir euch hineinnehmen in ein Rassethema, weil ich weiß, das hat mit allem zu tun. Und das ist unsere Sexualität, Liebe und alles. Ihr kennt diese Geschichte, ja? So, komm, wenn wir verliebt sind, dann wir denken, Makarios ist da. Okay, wenn wir eine Partnerin gefunden haben oder eine Person, der in unser Leben passt, dann wir denken, wow, ich bin so glücklich, oder? Ja, und jeder hat diese Sehnsucht. Und diese Sehnsucht ist nicht etwas, die wir erzeugt haben in uns. Gott hat uns das geschenkt. Gott hat uns irgendwie ein Bedürfnis gegeben, jemanden kennenzulernen und eine Partnerin kennenzulernen. Er sagte selbst, es ist nicht gut, dass eine Person alleine bleibt. Und deswegen der Sexualität, der Romanz, der Gier, der Sehnsucht, einen Partner zu haben, ist etwas, die tief in jeder Mensch verwurzelt ist und eigentlich auch von Gott geschenkt geworden ist. Die Herausforderung ist, manchmal wir haben das und wir nutzen das nicht auf die richtige Weise. Es ist genau wie wir empfangen etwas Gutes, aber wir nutzen das nicht für etwas Gutes. Ja, so ist genau wie wenn ich euch jetzt was Gutes schenke. Ich schenke euch sehr viel Geld. Ja? Jenny, du bekommst Geld. Und sie sagt, ja, ich bin jetzt Makarios, ja, weil du das Geld bekommen hast. Das heißt nicht, dass sie das Geld für was Gutes nutzen werden. Und so ist es auch der Sexualität, die Gott uns gegeben hat. Es ist so was Gutes, die Gott uns geschenkt hat. Und dennoch, da ist immer eine Herausforderung, wie wir damit umgehen werden. Freunde, wenn wir von so einem Thema sprechen, dann ist es nicht nur der sexuelle Begierden, sondern es geht auch tief drin, auch in Geschichten, in unseren Stories, in unser Erleben, auch wenn das mit Pornografie zu tun hat und alles Mögliche. Da war ein Story von jemandem, der eigentlich ungewollt, unser Freund Lukas, ich habe einfach den Namen erfunden, ungewollt hat er in sein Surfen im Internet, auf sein Handy, ist irgendwo auf eine Seite gestoßen und er dachte, okay, ich klicke einfach auf diesen Link und er hat auf diesen Link geklickt und das hat eine Welt geöffnet für ihn und er hat angefangen, Sachen zu sehen, die er eigentlich nicht sehen sollte und dennoch er dachte, das hat was mit meiner Sexualität zu tun, das hat was mit dieser Eros, ja, diese Liebe, Erotik, das hat was damit zu tun. Und er dachte, okay, ich schließe das. Aber der zweite Mal, er war wieder alleine und er dachte sofort an diese Seite. Und er dachte, ich gucke nochmal, weil das Gefühl, was ich damals hatte, ist schön, wenn ich das nochmal haben werde. Und er guckte dann nochmal an diese Seite und am Ende hat er einfach gemerkt, wow, es hört nie auf. Es ging Tag für Tag und Woche für Woche. Und bis er merkte, er war gefangen in etwas drin und er kam nicht mehr raus. Eigentlich, das war nicht seine Sehnsucht. Seine Sehnsucht war eigentlich seine Sexualität, sein Eros, die Gott ihm gegeben hat. Eros heißt Liebe, ja. Die Gott ihm gegeben hat, das in die richtige Bahn hineinzulenken. Und dennoch war das für ihn gar nicht möglich. Freunde, deswegen ist die Frage, was ist überhaupt das sexuelle Begehren? Und Jerry, nimm uns ein bisschen noch hinein in diese Gedanken. Alles klar. Ich hoffe, man kann mich gut hören. Super. Ja, sexuelle Begierde.
ist eigentlich ein starker Teil der menschlichen Natur. Und so wie Gott uns geschaffen hat, hat er uns gut geschaffen. Ne? Sprich, sexuelle Begierden sind an sich gut. Ne? Gott hat sie geschaffen, um Einheit, Intimität, Freude in eine Ehe reinzubringen. Ne? Problematisch wird es dann nur, wenn die sexuelle Begierde uns kontrolliert und wenn sie nicht nach Gottes Plan läuft. Ne? Aber an sich ist sexuelle Begierde erstmal etwas Gutes. Ne? Können wir mal reingucken, was die Bibel zu sexueller Reinheit sagt. Und in 1. Korinther 6, 15 bis 20 steht: Wisst ihr denn nicht, dass euer Körper zum Leib von Christi gehört? Darf da ein Mann seinen Körper, der doch Christus gehört, mit dem einer Prostituierten vereinigen? Nein. Oder wisst ihr nicht, dass ein Mann, der mit einer Prostituierten verkehrt, mit ihr eins wird? Denn in der Schrift heißt es, die beiden werden zu einer Einheit. Wer aber dem Herrn gehört, ist ein Geist mit ihm. Deshalb haltet euch fern von aller Unzucht. Keine Sünde hat größere Auswirkungen auf den eigenen Körper wie diese. Denn Unzucht ist eine Sünde gegen den eigenen Körper. Oder wisst ihr nicht, dass euer Leib ein Tempel des Heiligen Geistes in uns ist, der in euch lebt und euch von Gott geschenkt wurde? Ihr gehört nicht euch selbst, denn Gott hat einen hohen Preis für euch bezahlt. Deshalb ehrt Gott mit eurem Leib. Da sollten wir uns tatsächlich einfach auch immer die Frage stellen, das, was wir tun, ehren wir damit Gott? Ja, ich denke, die Frage sollte sich jeder einfach immer wieder stellen, wenn man eigentlich alles tut. Ja, ja. So, eine Sache in dieser Bibelstelle, ich nehme das kurz mal auf. Ich denke, da steht, 6,17, ne? Wer aber dem Herrn gehört, Gott gehört, Jesus gehört, ist ein Geist mit ihm. So ist es wie, man gehört, Paulus hat versucht, das zu beschreiben, ist, du gehörst jemand und dann bist du ein Geist mit der Person. Und jetzt, er redet von Jesus, ja? Und man denkt, hä, wie, Jesus mit ein Geist mit ihm? Und man spürt so von einer Intimität in einer Beziehung, die Paulus hier definieren will. Freunde, das heißt eigentlich, wenn wir mit Jesus unterwegs sind oder wenn du und ich, wenn wir sagen, hey, wir wollen Jesus nachfolgen, dann da ist eine Intimität, die wir mit Jesus haben dürfen. Und diese Intimität ist eine Sehnsucht, genau wie wir eigentlich eine Sehnsucht haben werden in einer Intimität mit jemandem. Eine menschliche Person ist eine Sehnsucht, die wir haben dürfen in einer Beziehung mit Jesus. Das allein gefällt mir. Aber da war noch ein bisschen was, dass unser Körper gehört uns nicht. Ja, das gehört ihm. Und ich dachte, okay, was heißt das? Ja? Was wir machen mit unserem Körper. Ich meine, wenn etwas mir nicht gefällt, ich pumpe noch ein bisschen, um ein bisschen mehr Muskeln zu bekommen. Und, versteht, was ich meine? So, wir tun einiges mit unserem Körper. Und manchmal wir denken, wir tun das, dass es uns gefällt. Und deswegen, heutzutage, come on, in Europa, wir können alles ändern in unserem Körper, oder? Okay, wir können das so basteln, wie wir das wollen. Und dennoch, ich lese das hier und ich denke, okay, aber er sagte, dieser Körper gehört ihm und ist mit einem großen und höchsten Preis bezahlt. Versteht ihr diese Gedanken, ja? So ist es nicht, ich bin Herr über meinen Körper und ich bestimme, was in meinem Körper los ist, sondern jemand hat uns geschaffen. Mit so viel Liebe, mit so viel Annahme, mit so viel Gedanken. Und es ist wie, lass uns mal ihn ehren mit unserem Körper. Deswegen sexuelle Reinheit ist nicht nur eine persönliche Disziplin, wo ich sage, nein, ich will das nicht, ich bin diszipliniert, sondern das hat was mit unserer Identität zu tun. Unsere Identität. Und Freunde, wenn wir unsere Identität noch nicht ergriffen haben, dann ist der Begierden in Sexualität manchmal außer Kontrolle. Weil wir nutzen das, um unsere Identität zu suchen. Desto mehr Annahme ich von einer Frau bekomme, desto besser fühle ich mich. Desto mehr Looks und Likes und Liebe, die ich bekomme von einer Partnerin, desto mehr denke ich, ich bin wichtig. Und dann sauge ich von einer Partnerschaft, was eigentlich Gott mir geben sollte.
Hallo? Aha, ihr sagt Amen, ich höre Amen. Ich denke an einen Autohof. Und wir sind ehrlich, so einige von uns sind durch Beziehungen schon gegangen, einige sind verheiratet, einige sind getrennt und einige haben gute Erfahrungen, schlechte Erfahrungen mit Partnern, Partnerinnen gehabt. Aber manchmal wir denken, wir können einfach schnell unsere Partner austauschen. Ich meine, ich liebe BMW zu fahren. Und nach einigen Monaten, ich denke, es gefällt mir nicht. Hauptsache ist rot. Ja, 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 aber nicht mehr BMW, ich fahre jetzt Mercedes. Und ich gehe einfach in einen Parkhof, ich parke das Auto und ich hole noch ein anderes. Und manchmal wir denken in einer Partnerschaft, so kann das auch laufen. Ich versuche irgendwie mit jemandem klarzukommen und es gefällt mir nicht. Ich meine, da ist nur ein kleiner Defekt da drin. Das Leben, der Charakter gefällt mir nicht. Da ist nur ein kleiner, nee, ich parke das Auto, ich hole ein anderes. Ich meine, desto neuer, desto besser. So, ich weiß, dass ich ein Auto kaufen wollte. Ich bin so für diese Sicherheit. Ja, so, ich will nicht, dass das Auto irgendwie auf der Autobahn kaputt geht. Ja? Und deswegen, ich habe Josie immer gesagt, hey Josie, wenn wir ein Auto kaufen, dann wir müssen ganz sicher sein, dass es uns in die nächsten 10 Jahre, ja, so, ja, kein Problem. Und sie guckte mich so an und sie sagte, seit wann hast du das erlebt? Du wirst merken, dass gewisse Sachen kaputt gehen werden. Ja? Und das heißt nicht, dass es schnell ein Austausch ist. In Beziehungen, wir werden merken, Dinge laufen nicht immer, wie wir das wollen. Und das heißt nicht schnell austauschen, sondern das zu begegnen mit einer Zuversicht, was Gott für unser Leben auch hat. Freunde, wenn wir an Pornografie und sexuelle Begierden sprechen, dann wie kommen wir überhaupt da drin? Es ist wie manchmal eine Falle. Und ich will ehrlich mit euch sein. Manchmal, diese Falle startet nicht, weil der Teufel etwas macht von außen. Der Falle startet manchmal von einer seelischen Defizit, die wir haben. Weißt du, eine Falle von, manchmal er kommt und sagt, du bist einsam, oder? Keiner mag dich, oder? Guck, in der Schule, du bringst auch nichts, oder? Und solche Gedanken bringen uns in eine seelische Defizit, eine Einsamkeit, eine emotionale Leere. Und wir denken, jetzt ich hole mein Makarios von jemand anders. Das heißt, der Moment, wo ich merke, jemand anders gibt mir ein bisschen mehr Anerkennung, das erfüllt meine Seele. Aber es ist ein Druck an unserer Partnerschaft. Und Freunde, wenn wir ehrlich sind, manchmal wir nutzen die Sexualität, um jemanden ranzuziehen. Manchmal wir nutzen unser Flirten und alles Mögliche, um jemanden ranzuziehen, um uns selbst glücklich zu machen. Seelische Defizit. Nicht nur das, es ist auch, was uns noch tiefer in so eine Falle reinbringt, ist diese Schuld und Scham. So, in unserer Kultur, ja, so, du redest nicht über deine Schwachheit. So, zeige einfach, dass du stark bist. Und Freunde, das Heftige ist, wenn ich so in etwas rein verwickelt bin, wie Pornografie und Sachen, ja, hey, ich werde mit keiner reden. Wieso? Ist schwach. Nein, keiner muss das wissen. Aber manchmal genau da, wo wir versuchen, Sachen in der Dunkelheit zu behalten, es isst uns, es frisst uns innen drin. Wir merken, da ist kein Makarios. Da ist kein Makarios. Von außen, wir wollen das zeigen, aber innen drin, wir merken, etwas frisst uns. Jerry, was sagst du zu den körperlichen Erfahrungen? Ja, ich denke, viele gehen durch Pubertät, alles Mögliche. Und es gibt sowohl positive als auch ja, negative Erfahrungen, die man körperlich einfach erfahren kann, wo es einfach, ja, was sich dann widerspiegelt in dem Verhalten, wie man sich später verhält. Ob das jetzt, weiß nicht, man war früher etwas dicker, ist dann abgenommen, kriegt auf einmal diese Aufmerksamkeit, Leute finden einen toll, es ist ein schönes Gefühl, diese Aufmerksamkeit zu bekommen und man geht dem dann immer wieder nach, immer wieder nach und man will diese Aufmerksamkeit einfach nicht missen, ne? Und leitet sich dadurch in etwas hin, was einem eigentlich nicht gut tut, was Gott eigentlich erfüllt, was dich nicht erfüllt. Genauso aber auch schlechte Sachen wie Misshandlungen oder sowas, die man erfahren hat, die dann später dazu führen, dass man einfach
durch diese negativen Erfahrungen, ob das Schutzmechanismen sind oder irgendwie Fluchten sind, wo man irgendwo reinflüchtet, wo man einfach ein gutes Gefühl bekommt, obwohl man weiß, es ist was Falsches. Es ist was sich eigentlich erfüllt das nur den Platz im Herzen, wo Gott eigentlich rein soll. Ja, und genau, das ist einfach, ja, was sehr oft passiert mit den körperlichen Erfahrungen. Anderer Punkt ist dann auch wieder, was ist jetzt sexy, sozusagen. Das gerade in der heutigen Zeit, wo wir viel über Filme, Social Media, Magazine ein Bild bekommen von sexy, das jetzt ja, ganzen Models sind 90, 60, 90 oder wie auch alle Maße heißen. Oder ja, auf Social Media, dann kriegst du Likes für bestimmte Bilder. Wenn du freizügiger angekleidet bist, hast du auf einmal 1000 Likes. Wenn du aber irgendwie nur einen Post machst mit einer netten Schrift und einer wirklich geilen Caption, kriegst du vielleicht 3, 4 Likes. Ja, solche Themen machen einfach die Welt wieder auf für was sagt die Welt, was sexy ist, was sagt die Welt, was sexuelle Begehren ist und nicht das, was wir eben schon gelesen haben, was steht in der Schrift, was sagt Gott, was sexuelle Begehren ist, wofür hat er es denn wirklich geschaffen. Ja. Ich denke, es ist manchmal wie eine Illusion. Also wir schauen solche Sachen an, solche Filme sind auch schön, ja, so Hollywood-Filme und Red Carpet und alles Mögliche, aber es prägt ein gewisses Bild in uns, unser Bewusstsein, was ist mein Bild von sexy? Okay, es prägt unbewusst. Und manchmal, ich frage mich, ob wir mit so einem Bild in die Partnerschaft reingehen. Ob diese Bilder uns mehr unsere Entscheidungen trifft als unsere Werte. Ob diese Bilder uns mehr prägt, gewisse Dinge manchmal in der Ehe zu erleben, zu müssen, weil wir das schon in einem Film gesehen haben oder weil wir das gesehen haben und das und das. Ne? Ja, das sind Fragen, die ich so habe, die ich denke, wir sollen wirklich darüber Gedanken machen. So, wir gehen noch weiter in diese Gedanken von, was hält uns dann wirklich da drin fest? Sorry. Ja, das sind einfache Themen. Oft ist es so, dass wir uns einfach auch selbst überschätzen. Dass man oft das Gefühl, okay, ich habe das unter Kontrolle. Wenn ich aufhören will, dann höre ich einfach auf und dann ist es so. Wir kennen diese typischen Neujahrsvorsätze, ich fange jetzt wieder an mit Sport, ja, 1. Januar, okay, geht los. Aber was wir einfach oft erleben ist, wir sagen es, wir haben das Gefühl, okay, ja, wir wollen eine Veränderung machen, aber wir sind mit einem alten Geist noch drin. Na, sprich, sobald das erste Mal, ich schaffe es das erste Mal nicht zu trainieren wieder, habe ich, wie du schon vorher gesagt hast, ein Schamgefühl. Ist so, was mache ich hier jetzt? Ne? Also dieses Gefühl davon, wieder versagt zu haben, zieht einen dann wieder zurück. Ja. Und sich bewusst zu machen, dass zu dieser Entscheidung, die ich treffe, ich will jetzt was Neues haben, ich will jetzt eine Veränderung reinbringen, müssen wir Gott einladen dazu. Ne? Wir müssen dazu einladen, uns einfach einen neuen Geist zu geben, unser Herz zu öffnen, um überhaupt die Möglichkeit zu haben, Veränderung reinzubringen. Ja, und nicht zu denken, okay, wir müssen das Ganze aus eigener Kraft machen, weil Gott hat schon den Preis für uns bezahlt, in allen Dingen, die wir tun. Das heißt, wir brauchen gar nicht erst versuchen, immer mit unserer eigenen Kraft Sachen zu erreichen, weil solange wir Gott nicht an unserer Seite haben, ist es wie, okay, ich habe es wieder nicht geschafft, zum Training zu gehen. Also wir brauchen Gott an unserer Seite, um Veränderungen überhaupt reinzubekommen. Ja, um die Möglichkeit wieder zu eröffnen, okay, ich kann jetzt wieder einen neuen Schritt gehen. Ja, und was halt einfach auch sehr oft da drin passiert ist, Veränderung man braucht Zeit, um Veränderung reinzubringen. Es ist nicht so, dass von heute auf morgen einfach was gelingt. Wenn man irgendwie Sachen seit 10 Jahren gemacht hat, ist es nicht so, dass es in einer Woche wieder weg ist. Und da kommt dann wieder auch das Thema Scham rein, weil man hat jetzt sich entschieden, was Neues zu machen und man hat versagt. Aber für einen selbst heißt es, okay, ich habe es nicht geschafft, aber Gott sieht, okay, wie habe ich es in der Vergangenheit gemacht? Ist eine Woche lang habe ich mir keine Pornos angeguckt. Jetzt habe ich mir ein Porno angeguckt.
und es ist ein schlechtes Gefühl. Aber in der Vergangenheit habe ich auch jeden Tag, jeden Tag, jeden Tag, jeden Tag. Und Gott sieht aber deine Schritte. Und dann ist es einen Monat lang, hast du dann einmal, zweimal, dreimal gemacht, nächsten Monat auf einmal nur noch zweimal. Dann, also die Veränderung, die wir nicht unbedingt sehen, die sieht Gott aber schon. Ja, und deshalb ist es so wichtig für uns, Gott einfach in diese Prozesse mit einzuladen. Ja, genau. Dann als zweites unsere Gedanken schützen. Ja? Und ich glaube, die mit uns in der Hey-Fam sind, wir hatten da auch ein sehr, sehr spannendes Thema in Sprüche 4,20. Das steht in zwei verschiedenen Auslagen. Einmal steht da, achte auf deine Gedanken, denn sie entscheiden über dein ganzes Leben. Das steht so in der Hoffnung für alle. Und wenn man sich die Schlacht da liest, steht da, achte auf dein Herz, denn es entscheidet über dein ganzes Leben. Was aber wichtig zu wissen ist, dass für Gott unser Gedanke und unser Herz so nah beieinander sind und man das eigentlich austauschen könnte in achte auf deine Seele, denn die entscheidet über dein ganzes Leben. Ja? Und da ist es einfach wichtig, dass wir das alles, was wir körperlich machen, dass es startet in unserer Seele. Und bevor wir mit unserer Seele etwas tun, sollen wir immer wieder Gottes Geist versuchen einzuladen in unsere Seele, damit wir durch Gott in unsere Aktivitäten kommen und das, was wir tun, dass wir immer wieder Gott leiten lassen und dann geschehen unsere Aktionen. Yes. Ich mag der Gedanke, was du sagtest, auch, dass alles, was in unserem Körper geschieht, eigentlich startet auch von unserer Seele. Und wir werden dazu kommen, zu überlegen, wie kann Gott unsere Seele beeinflussen und prägen. Zwei weitere Gedanken hier, die ich euch einfach schnell sagen will. So, der falsche Umgang mit Schuld. So, manchmal, ich dachte auch, wenn ich nur eine schnelle Entscheidung treffe, das anders zu machen, das nimmt mein ganzes Schuld weg. Hauptsache, ich entscheide mich neu. Und ich merke, ist egal wie oft ich neu entscheide, es nimmt kein Schuld weg von mir. Schuld muss man mit Gott besprechen, weil er sagte, bekenne deine Sünde und er wird uns vergeben. Und das letzte Gedanken ist der Unterschätzung, was das mit unserem Körper macht. Also, wenn man diese Bibelstelle liest, ja, ist heftig. Es ist fast der einzige Ort in der Bibel, wo Paulus sagt, eine Sünde hat eine Konsequenz an unser Körper. Eine gewisse Tat, eine gewisse Sache, wir ernten etwas von uns. Wir wissen nicht, was er meint damit, okay? So, der Bibel geht nicht weiter darauf ein. Aber entscheidend, da ist eine Verlinkung von einer sexuellen Begehren, Eros, und unser Körper. Und Paulus warnt uns, er sagte, der Unzucht ist eine Sünde gegen unser eigener Körper. Wir wollen jetzt hineingehen, um euch einfach dieses Thema, wie kann man frei werden? Weil darum geht es auch. So ist es nicht zu sagen, hier, wir verdrängen alles, sondern wie können wir gut damit umgehen und in eine Freiheit hineinzukommen, basiert auf was Gott uns schon gegeben hat. Genau, und da ist der erste Punkt, einfach erkenne deine Defizite. Ja? Und wichtig ist nicht nur selbst zu erkennen, sondern auch hier wieder mit Gott zu erkennen. Na, wie man schon sagt, der Erkenntnis ist der erste Schritt der Besserung, wie man so schön sagt. Nur, es nur zu erkennen, hilft ja nichts, um es zu ändern. Ja, und da kommen wir wieder zu dem Thema, was wir vorhatten. Um Veränderung reinzubringen in unseren Körper, muss unsere Seele verändert werden können. Um unsere Seele verändern zu können, brauchen wir einen neuen Geist, der uns gegeben wird, damit unsere Seele überhaupt verändert werden kann. Ja, und hier auch im ersten Korinther steht auch, weshalb wir es einfach tun sollen. Hier steht, hatten wir 1. Korinther 6,18, ich lese das nochmal vor, das ist Hoffnung für alle. Hütet euch vor jeder verbotenen sexuellen Beziehung, denn mit keiner anderen Sünde vergeht man so sehr an eigenen Körper. No, ich lese das nochmal vor. Hütet euch vor jeder verbotenen sexuellen Beziehung. Denn mit keiner anderen Sünde vergeht man sich so sehr am eigenen Körper wie mit sexueller Fehlverhalten. Ja. Und das ist der Gedanke, den Paulus hier beschreibt. Er sagte eigentlich, wir sollen fliehen. Das Wort, hütet euch, ist es wie
Lauf weg davon. Lauf weg davon. Freunde, da ist ein Geheimnis, dass gewisse Sachen, die wir merken, es tut uns nicht gut, ist gefährlich. Bleib nicht stehen und denke, ich bin Arnold Schwarzenegger, ich schaffe das. Nein, lauf weg davon. Das ist, was Paulus sagt. Fliehe, fliehe. Und ich kann euch noch sagen, manchmal ist es, du bist stärker, wenn du fliehst, als da stehen zu bleiben und zu denken, du hast alles im Griff. Manchmal ist es gut, die Nummer zu löschen, weil du davon fliehst, als stehen zu bleiben und zu sagen, soll ich anrufen oder nicht. Manchmal ist es gut, den Raum zu verlassen, als da zu bleiben, für 5 Minuten länger. Versteht, was ich meine, ne? Manchmal man spürt das schon, man erahnt das. Man merkt, der Luft ist nicht so gut. Ran, ran! Höre meine Worte, lauf! Das Dritte ist, wie wir davon frei bekommen können, ist nicht nur das zu erkennen, unser Defizit zu erkennen und mit Gott darüber zu reden oder wegzulaufen, sondern das Dritte ist, eine Bekenntnis auszusprechen. Und ich weiß, wenn wir von Bekenntnis sprechen, dann wir sagen, okay, wir bekennen unser Sünden Gott gegenüber. Das stimmt. Aber die Bibel beschreibt auch eine Bekenntnis einander. Und das ist in Jakobus. Bekennt einander eure Schuld und betet füreinander, damit was ihr geheilt werdet. Da ist eine gewisse Form von Heilung, die wir nicht nur von Gott bekommen, sondern auch in der Bekenntnis miteinander. Dennoch, Freunde, ich werde nicht mit euch über alle meine Sünden hier sprechen. Nein, wenn ihr das so wünscht, sorry, das mag ich gar nicht. Ja, aber ich habe Leute, die ich ranlasse in meinem Leben, wo ich sage, hey, mit denen muss ich reden. Ich will mit denen reden. Ihr kennt diese M&Ms, ne? M&Ms, ja? So, das sind Bombers, ja? So, hier habe ich immer mein B und Bs. Bekennen, beten, bekennen, beten, bekennen, beten. Und wie wäre es, wenn du einen Buddy hast, wo ihr sagt, hey, unsere Buddy-Beziehung ist bekennen, beten. Ist bekennen und beten. Und manchmal, wir bekennen nicht nur, ich rede von mir, manchmal, wenn ich mit meinem Buddy rede, ich bekenne nicht nur die Dinge, die ich tue, sondern ich rede mit ihm über meine komische Denken. Was ich manchmal gedacht habe, als ich diese Person sah und diese Person sah. Weil ich weiß, dass von meinem Denken fängt an, meine Seele schon meinen Körper zu kontrollieren. Und das vierte ist, Grundsätze einfach festzulegen. Freunde, das ist eine Sache, die mein Leben bewahrt hat bis heute. Und ich will euch das so nahelegen. Und zwar, definier deine Spielregeln. Versteht ihr? Definier eure Spielregeln. So, als ich nicht mit Josie so, zusammen war, ich war immer noch im Fitnessstudios und so unterwegs. Und das war für mich wichtig, eine Spielregel selbst zu haben. Weil du kannst jede Nummer bekommen, die du haben willst. Du kannst ein Trainer für jede Person sein, die du haben willst. Und dennoch, du musst eine gewisse Spielregel haben. Weil ich kenne meine Schwachheit. Okay, ich sage nicht, die Frauen sind böse. Nee. Ich kenne meine Schwachheit. Und deswegen, Spielregeln sind wichtig. Es ist schlimm, wenn jemand anderes diese Spielregeln für dich definiert. Ich habe die Spielregeln für mich definiert. Ich bete für euch, ja, und für jeder. Aber wenn du mich anrufen würdest, als Frau, und du sagst, komm zu mir nach Hause und bete für mich. Ich komme nicht. Ich komme nicht. Weil es ist meine Spielregel. Okay? Ist meine Spielregel. Du kannst sagen, aber Victor, du bist schon verheiratet, ist alles gut. Ja, ich bin verheiratet, ist alles gut und ich kenne meine Schwachheit. Deswegen, ich tue das nicht. Freunde, definier deine Spielregeln und nicht, weil du schwach bist, sondern weil du einen Gott hast, der dein Leben schützen will. Spielregeln. Manchmal, wir haben keine Spielregeln und deswegen Sachen laufen außer Kontrolle.
Wir wollen jetzt nicht küssen, aber wir fangen an zu küssen. Wir wollen da nicht schmusen, aber wir fangen an zu schmusen. Wieso? Da ist keine Regel. Da ist Feuer ohne einen Zaun. Das Zweite ist, Gedanken zu erneuern. Weil diese Gedankenerneuerung ist etwas, die uns prägt, wie wir andere Leute sehen und zweitens, wie wir uns selbst sehen. Manchmal wir gehen in Beziehungen hinein, in sexuelle Beziehungen hinein, basiert auf alten Gedanken. Basiert auf alten Gedanken. Gedanken, die von der Vergangenheit kamen. Diese Anerkennung, die wir wollten. Und da der Gedanken zu erneuern durch das Wort Gottes. Freunde, ich habe euch ein Bild gebracht mit 3 Kreisen. Und das zeigt der Geist, der Seele und der Körper. Und wir merken, zwischen der Seele und der Körper ist das Fleißes. Das ist der Ort, wo ich sage, hey, ich habe das Gefühl, ich soll das einfach machen. Und zwischen der Geist und der Seele ist das Herz. Da ist etwas in uns, der eine Sensibilität hat zu der Geist Gottes, zu was Gott sagen will. Wenn du Jesus nachfolgen willst, wenn du mit Jesus unterwegs bist, dann das erste Sache, die er tun will in dir, ist nicht dein Körper zu verändern, sondern dein Geist zu verändern. Er kommt und er wohnt in unser Geist. Und das heißt nicht, dass morgen unsere Seele ist neu und unser Körper ist neu. Nein. Wir haben manchmal die ganze Schrott immer noch da in unserem Kopf. Und deswegen jedes Mal, wenn wir mit Gott unterwegs sind, dann ist es ihm zu erlauben, dass sein Geist unsere Seele, dieser Ort kontrolliert von Emotionen, dass unsere Emotion das richtige Handeln durch unser Körper auch hervorruft. Jemand, der sich sehr gut auskann mit so einem Problem, war Paulus. Er sagte irgendwann in der Bibel, er sagte, die Sachen, die ich nicht tun will, genau das tue ich. Und die Sachen, die ich tun will, tue ich nicht. Und er schrieb zu einer Kirche und er sagt, hey, was soll ich dann sagen? Lasst der Geist Gottes euer Verhalten bestimmen. Der Geist Gottes euer Verhalten in deinem Körper bestimmen. Dann werdet ihr nicht mehr die Begierden von dieser eigenen Natur nachgehen. Wenn der Geist Gottes unser Verhalten bestimmen werde, dann unser Verhalten wird nicht diese Gier von der natürlichen Person, die wir sagen, wir wollen, sondern er prägt und verändert uns. Und der letzte Gedanke ist der Game Changer und das ist Werte. Ja, eigentlich ist es sehr, sehr wichtig, gerade im Leben, sich grundsätzlich seine eigenen Werte erstmal zu erkennen. Was sind die Werte, die einem wichtig sind? Gerade auch ich sag mal, in Beziehungen, ob das jetzt Partnerschaften sind, ob das Freundschaften sind, all die Beziehungen. Also einfach zu erkennen, was sind meine Werte, die ich lebe, die ich aber auch von meinem Gegenüber so erwarte. Na, weil gerade das Thema Werte, das schafft so ein bisschen diese Einheit auch ineinander. Ja, also wenn man die gleichen Werte lebt, macht es einen auch einfacher, die Werte in Jesus zu verwurzeln, ne, weil man nicht gegeneinander kämpft mit den Werten. Ne, und ich nenne euch mal Beispiele für 3 Werte, die mir sehr wichtig sind. Ich könnte, glaube ich, auch 10 Werte nennen, aber sowas wie Verantwortungsbewusstsein, ne, ist für mich ein sehr wichtiger Wert. Nicht, dass man sagt, okay, ich muss jetzt für alles die Verantwortung übernehmen, aber nein, für mein eigenes Leben erstmal. Na, und egal, was du mir angetan haben solltest oder irgendjemand anderes oder irgendjemand hat irgendwie Schuld für irgendwas, was mein Leben beeinflusst, ich bin dafür verantwortlich, da rauszukommen. Ja, und ich bin dafür verantwortlich, da aus der Situation was Besseres zu machen. Ich bin dafür verantwortlich, Gott reinzulassen und wirken zu lassen. Ja, und ich kann 1000 Menschen die Schuld geben für meine Situation. Aber wenn ich nicht die Verantwortung darüber selber nehme, weiß ich, dass da keine Veränderung reinkommt. Deswegen ist das ein Wert, der einfach sehr, sehr, sehr tief bei mir drin ist. Oder auch teachable zu sein, Lehrbarkeit, weil für mich ist, denke ich, wir lernen nicht aus. Wir können immer wieder was Neues erfahren. Auch im hohen Alter können wir von Kindern noch was erfahren. Und es ist so, also für mich, mein Herz geht auf, wenn ich sehe,
ich nehme mal Chris jetzt zum Beispiel als ein einfaches Beispiel für mich. Eigentlich sieht man uns fast nur ein Duo, aber was ich sehr spannend bei ihm finde, ist, wir sind total unterschiedlich in einigen Dingen. Ich sage, komm, let's go, wir machen. Ich sage, ja, okay, alles klar, lass uns das morgen machen, lass uns das irgendwann an. Ne? Aber ich sehe immer mehr, wie er in dem wächst, in dem, okay, let's go, dass früher immer ich halt dachte, okay, also genervt, wenn ich das sage, heute sehe ich, wie was für Potenziale er rausholt. Und das sind so Themen, die mir Freude machen. Und es bringt mir Spaß, auch von ihm was zu hören. Einfach selber auch teachen, weil ich weiß, ich habe sehr viele Fehler. Und ich weiß, ich habe zum Glück gute Ratgeber in meinem Kreis, die mich auf meine Fehler aufmerksam machen. Wenn ich aber nicht belehrbar bin, um diese Fehler zu sehen, dann blockiere ich wieder eine Chance, in Themen wieder zu wachsen. Strong. Ja, das sind, wie gesagt, ich könnte noch 1000 weitere, aber ich denke mal, man versteht, was ich meine, dass gerade dieses Thema Wert einfach extrem wichtig ist, um im Alltag vernünftig gehen zu können. Ja. So, Werte sind ein Schutz von wie du leben willst. Und das sind wie Leitplanken, kennt ihr? So auf der Autobahn, das sind Leitplanken, die sind wie deine Werte. Wenn du das nicht hast, dann da ist kein Leitplanken, du fällst einfach. Ja, nach rechts, brrr, bam, ja, nach links, brrr, bam. Aber wenn da Leitplanken sind, du weißt genau, in welche Richtung du gehen willst. Und deswegen gewisse Werte in deinem Leben zu haben, bewegen dein Leben in eine gewisse Richtung. So, ich habe einen Wert in meinem Leben, das ist Integrität. So, ich will ehrlich sein mit Menschen. Ich will das so leben. Ich bin nicht 100%, aber das ist die Richtung, die ich leben will. Deswegen, ich versuche immer pünktlich zu sein. Ich will gerne, dass wenn ich Ja sage, dann ist Ja. Wenn ich sage, ist Nein, dann ist Nein. So, weißt du, man versucht da drin zu leben, wie in dieser Welt. Und das hat was mit Sexualität zu tun, weil du bestimmst, auf was für ein Wert du in deinem Leben hast und daraufhin siehst du deinen Partner oder Partnerin. Wenn du keinen Wert hast, dann dein Partner und Partnerin wird diese Welt bestimmen für dich. Ich wiederhole mich. Wenn du keinen Wert für dein eigenes Leben hast, du bist dann gezwungen, den Wert von jemand anders zu nehmen, mindestens für die Verliebtsein. Und wenn wir nicht mehr verliebt sein, dann denkst du, das gefällt mir eigentlich nicht mehr. Weil das ist eigentlich nicht dein Welt. Aber weil du verliebt warst, du bist blind zu der Welt, die diese Person hat. Freunde, deswegen ist es so wichtig, dass wir schon im Vornherein wissen, was ist mein Wert? In der Partnerschaft, was ist mein Wert? Bin ich eine treue Person zu mir selbst? Dann das lebst du und das erwartest du in der Partnerschaft. Wenn du jemanden findest, der nicht so treu ist mit seiner Zeit, mit seiner Mama, forget it. Du spürst das schon von Anfang an. Aber wenn du keinen Wert hast, dann everything goes. Alles ist willkommen. Bis du in eine Journey hineingehst und du merkst, nee, ich muss das Auto woanders hinfahren, wieder in ein Autohaus, ein anderes Auto zu nehmen. Versteht ihr den Gedanken, ja? Und ich will euch hineinnehmen in einige Fragen. Und das sind Fragen, die uns vielleicht bewegen werden, zu fragen, okay, was für Spielregeln haben wir? Was für Schutzmechanismen haben wir in unser Leben hineingelegt? Oder welcher Wert haben wir in unser Leben, die uns helfen werde, in diese Identität in Christus hineinzukommen? Ich bin mir ganz bewusst, Leute, wir werden nicht alles beantworten, okay, heute. Und dennoch ist es eine Initiative, Sache, ja, wo wir sagen können, hey, lass uns mal erstmal darüber reden, was sind meine Spielregeln in meinem Leben. Und wenn du nichts hast, vielleicht ist es gut, mal zu überlegen, was für eine Spielregel brauche ich oder was für Werte sind in meinem Leben. Schön, dass du dabei warst. Ich hoffe, du hast viel mitgenommen. Wir wollen sehen zusammen, wie Gott uns gebrauchen wird, um unsere Stadt zu prägen. Und deswegen lass uns mal in Kontakt bleiben. Das sind einige QR-Codes, die du jetzt sehen wirst. Und du kannst einfach einscannen und in Kontakt mit uns kommen. Abonniere den Kanal und gib der Message weiter. Viel Segen dir und bis bald.